Lautstark demonstrieren die Menschen in Myanmar gegen die Machtergreifung durch das Militär. Um zu verhindern, dass sich die Opposition austauschen und verabreden kann, hat die Putschregierung inzwischen Facebook sperren lassen. Zudem muss die gestürzte Regierungschefin Aung San Suu Kyi weitere Repressalien hinnehmen. Bei der Durchsuchung ihres Wohnhauses hatte das Militär Walkie-Talkies gefunden. Deren Einfuhr verstößt gegen die Importbestimmungen des Landes. Bei einer Verurteilung könnte Suu Kyi mehrere Jahre ins Gefängnis kommen.